Ganz leicht an regnen. Es fängt leicht an tröpfeln. Aber ich glaube, ich schaffe es noch trocken heim. Ich schaffe es noch trocken heim. Nicht, man nicht, weißt du, es ist bei mir, ich sag dir ganz ehrlich, wenn ich im Heimweg nass wird, ist nicht ganz so schlimm. Im schlimmsten Fall, so, wenn ich so nass bin wie duschen, ich gehe dann in die Dusche und tu richtig abduschen und dann ist eh noch abtrocknen und dann ist eh alles wieder, als ob nichts gewesen wäre, weißt du. Tönt jetzt blöd, wenn ich das so sage. Vielleicht für den einen oder anderen. Aber ja, Nyfer ist immer noch gesperrt. He? So, komm, du mit dem Mitsubishi, gib ein bisschen Gas. Gib ein bisschen Gas. Ja, jetzt kommen wir schon auf den Wagen rein. He? Ein Helikopter unterwegs da oben. Sucht da irgendetwas. Also wenn zu Rhinau ein Helikopter unterwegs ist, dann kannst du ganz sicher sein, dass irgendeiner wieder ein Reh aber irgendwo wieder verschollen ist, Vermisstmeldung auftaucht ist. Da kannst du ganz sicher sein. Boah, warum fährt er so langsam an? Ich gehe halt Tankstelle und das Dächli da. Weil ich nicht Lust habe, so langsam hinterher zu huttern. Ganz ehrlich, kein Bock. Oh, ich muss aber zwar nicht tanken, aber einfach so ein bisschen zum Chillen und